Ich glaube, das Wichtigste für mich ist, ihnen einen Wert zu geben, dem, was sie machen jeden Tag. Sie auch teilhaben zu lassen am Erfolg, wenn es den gibt. Und da gibt es meistens viel mehr, wenn eben Mitarbeitende sich auch ursächlich fühlen mit dem Produkt. Also ich habe auch irgendwie gemerkt, so, ja, man muss den Leuten wirklich auch das Erleben geben, dass das Endprodukt, für das, was die Unternehmung dann steht, bei uns ist das eine Dienstleistung, bei euch ist das ein Getränk, ich nehme an, das ist bei euch nicht ganz anders, wenn sie wirklich ein Teil sind von diesem Produkt. Oder? Und auch können stolz sein auf das. Gleichzeitig auch als Führungskraft immer klar zu machen gegenüber den Kunden, aber auch vor allem auch gegenüber den Mitarbeitern, ich stand immer vor dich an. Solange ich weiss, dass du dein Beste gegeben hast, wirst du immer dürfen wissen, dass ich als Führungskraft mich für dich einsetze und vor dir anstand und wir finden einen Weg, dass wir auch die Kundin oder den Kunden wieder zufriedenstellen können. Ja. Ich denke, was wir vermitteln wollen, Matthias und ich, sind so ein bisschen, dass jeder Mitarbeiter wichtig ist. Oder dass wirklich jeder wertgeschätzt wird und jeder braucht es ja auch. Oder? Ja, es braucht nicht nur die Chefs oder nur die Teamleiter. Und wir haben das jetzt auch letztes Jahr so ein bisschen symbolisch angefangen, dass man sagt, okay, jeder Mitarbeiter bekommt genau gleich viel Bonus im Jahr. Das war auch so etwas, ich habe zum Beispiel, als ich im Spital gearbeitet habe, bin ich unter anderem für die Lehrlinge zuständig gewesen. Und da habe ich mir zum Ziel gesetzt, jedes Jahr eine Anzahl Lernende aufzunehmen, die per se eigentlich keine Chance hatten auf eine Lehrstelle. Auch jetzt in der jetzigen Zeit immer wieder ist mir das wichtig gewesen und auch bei den Mitarbeitern auch zu vermitteln, dass ich sage, wir nehmen Leute auf, die vielleicht eine IV-Eingliederung brauchen oder wir investieren auch ganz bewusst in Leute, die ein gewisses Alter bereits überschritten haben, weil wir auch merken, dort ist eine Ressource, dort ist eine Qualität. Die Motivation ist ganz eine andere. Ganz eine andere, ja. Genau. Und wo wir dann auch wahnsinnig profitieren von all dem, wo die Leute ja an Lebenserfahrung genau. mitbringen. Ja. Also das Nächste. Your turn. Innovation. Ha, jetzt komme ich. Also los. Flaschen. Die Flaschen. Also ich glaube, ich bin aber nicht der Einzige, der findet, das ist ja ein richtig cooler Move gewesen, so eine Flasche zu machen. Really outstanding. Intern haben wir so ein bisschen das Motto «Die 4 A's». Das heisst, die 4 A's anders als alle anderen. Und das ist so ein bisschen die Motivation, dass wir eine Flasche bringen, die anders ist als alle anderen. Jetzt sind die 5 Jahre bald am Markt, also 18. Ja, seit 18. Ja, genau. Erfolgreich? Ja, sehr. Sie kommen wirklich sehr gut an. Ja. Also, eigentlich es läuft viel besser, als wir uns erhofft oder haben können erträumen. Das war wirklich ein Schritt, der Mut gebraucht hat, aber es hat sich gelohnt. Und jetzt hast du mir erzählt, dass das Wasser, das du im Namen hast, das ist auch Eptigerwasser? Ja, genau. Also 25 Jahre, vor 25 Jahren ist das Wasser vom Himmel gefallen? Genau, es geht rund 20 bis 25 Jahre, bis das Wasser in der Quelle ankommt, wo wir es dann fassen. Das ist schon sehr eindrücklich. Also das Wasser ist älter als mein ältester Sohn. Ja. Komisch, gell? Ja, wirklich komisch. Und der grösste Beweis, dass man es ja merkt, habe ich gelesen, du seist an der Hochzeit herausgefordert worden, ich glaube, Hahnenwasser und Eptigerwasser zu testen. Und du hast genau, es hat 5 verschiedene Wasser gehabt und wir mussten herausfinden, also meine Mann und ich, wir haben gegeneinander herausfinden, welches ist Eptiger. Und du hast es herausgefunden? Ja, ich habe es herausgefunden. Also, in diesem Fall ist das eben wie mit dem Wein. Es ist alles rot, als wenn es Rotwein ist. Genau. Aber es gibt guten und anderen. Das ist ja so. Ja. Regional produzieren und einkaufen. Das kann ich wirklich sagen, ja, das ist mir extrem wichtig. Das ist mir wirklich extrem wichtig. Weil ich auch glaube, wir alle leben ja von dem, dass andere auch bei uns einkaufen. Und das ist auch unser Wohlstand. Und ich finde manchmal auch die Diskussion von Hochpreisinseln ist ja irgendwo auch noch die eine Seite. Oder? Am Schluss stehen hinter den Preisen auch Löhne. Ja, und dass das irgendeinen Zusammenhang hat, muss man dann zwischendurch schon erklären. Und auch eine persönliche Verantwortung haben. Natürlich könnte ich sagen, es macht keinen Unterschied, wenn ich anders handle. Aber ich finde, es macht einen Unterschied. Ich bin auch ein Vorbild, auch in dem, gegenüber meinen Kindern, gegenüber dem Umfeld, wo ich unterwegs bin. In der Schweiz 50% von Mineralwasser ist importiert. Das habe ich gelesen. Und das finde ich so verrückt, krass. Weil wir haben in der Schweiz so gutes Wasser und so gute Quellen, finde ich wirklich schade. 50% ist viel. Und die haben ja wirklich nur den Regionalbezug, oder den lokalen, am Mittwochnachmittag, gell? Genau. Seit ewig und immer dürfen die Eptiger Einwohner, also müssen nicht alle gehen, nur die, die in Eptiger wohnen, ja. Die dürfen gratis Mineralwasser. Genau, das ist seit dem Ersten Weltkrieg so.
Dann sind die Soldaten beim Hauenstein, beim Bölchen, was sage ich Hauenstein, beim Bölchen stationiert gewesen. Und die haben alle gerade das Wasser bekommen und seitdem ist das so. Also alle Einwohner dürfen immer am Mittwoch kommen. Man tut jetzt den neuesten Klatsch und Tratsch noch ein bisschen vielleicht austauschen, man trifft sich und holt ein Baby. Nicht schummeln. Gut. Familie. Man hätte schon lesen, wegen dem erzähle ich es jetzt auch noch, weil es ist mir wirklich eine prägende Geschichte. Ich bin ein Pflegekind. Und das ist insofern prägend, weil ich hier von einer Familie aufgenommen worden bin in diesem Haus. Und die haben schon 2 Kinder gehabt, weibliche Kinder. Und ich habe in meinem ganzen Leben, seit ich hier bin, also ich bin seit 46, von 48 Jahren Teil von dieser Familie, nicht ein einziges Mal gemerkt, dass ich nicht lieblich bin. Sowohl meine Geschwister als auch meine Eltern nie einen Unterschied gemacht. Und das finde ich eine unglaubliche Leistung. Also das kann man sich gar nicht vorstellen. Wir haben selber jetzt auch ein Pflegekind und merken aber jetzt gleichzeitig auch bei unseren Kindern, das ist null Unterschied. Die sind einfach zu 4 unterwegs und es sind 2 Brüder und 2 Schwestern und das macht keine Differenz. Und das finde ich ist für mich wirklich auch Familie. Eben, natürlich, man verbindet es oft mit Blutsverwandtschaft, aber es ist wirklich eben auch eine Entscheidung, die man füreinander trifft und wegen dem gibt es eben vielleicht auch ganz unterschiedliche Familienmodelle, die funktionieren können. Und wichtig ist einfach, dass Verbindlichkeit, Wertschätzung, Liebe stattfinden. Und dann, glaube ich, kann ein manches, wie sagt man so schön, Krummgeschriebenes plötzlich wieder gerade erscheinen. Dein Schlusswort? Ja, mein Schlusswort. Ich glaube, es lohnt sich, mutig zu sein. Das haben ja deine Pflegeeltern eigentlich auch gezeigt. Und ich denke, wir mit dem Relaunch auch. Ich denke, es ist wichtig, dass man weiss, wo man herkommt, wo die Wurzeln sind. Etwas ausprobieren, etwas Neues wagen. Und ja, ich glaube, das lohnt sich.